Homerische Hymne an Poseidon Großer Gott Poseidon, von dir beginne ich zu singen. Du bewegst die rastlos wogende See und die Erde, Meer Gott, der du den Helikon schirmst und Aigai, das Breite. Erderschütterer, zwiefach schenkten die Götter dir Ehre, Meister bist du der Rosse, du bist auch der Retter in Seenot. Heil dir, Poseidon, Erderhalter, Dunkelgeharter, Seliger du mit gütigem Herzen, so hilf deinen Schiffern.